Die Schweizer Zeitung NZZ schrieb vor kurzem, dass ca. 256.000 ukrainische Wehrpflichtige in Deutschland leben. Die meisten von ihnen bekommen Bürgergeld. Wir blenden hier den Artikel der NZZ vom 9.05.2024 nochmals ein. Link packen wir wie immer in die Beschreibung zu diesem Video. Vor diesem Hintergrund ergeben sich nun 3 interessante Fragen. Erste Frage: Welchen Status haben diese Männer aus der Ukraine in Deutschland? Handelt es sich alles um Deserteure? Sind es Fahnenflüchtige? Können sie Asyl beantragen? Zweite Frage: Wie bekommen wir diese Wehrpflichtigen so schnell wie möglich in die Ukraine zurück? Es kann ja nicht sein, dass Deutschland für Milliarden Waffen in die Ukraine liefert und diejenigen, die die Waffen bedienen sollen, machen sich einen faulen Lenz im Freizeitpark Deutschland und bekommen dazu auch noch Bürgergeld. Dritte Frage: Inwieweit dient diese Episode als Fallbeispiel für das Thema Wehrpflicht und Aufenthalt im Ausland allgemein? Es ist ja auch vorstellbar, dass du als deutscher Wehrpflichtiger dich im Ausland irgendwann aufhältst. Stehst du dann im Verteidigungsfall auch vor dem Risiko, dass du nach Deutschland zurückbeordert werden kannst, oder kann man sich davor schützen? Mit diesen 3 Fragen wollen wir uns in diesem Video einmal näher beschäftigen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Am 8. und 9. Juli 2024 findet in Zürich unser Plan B-Seminar statt. Dort ist natürlich die geopolitische Situation gerade im Osten Europas ein Riesenthema. Viele Mandanten machen sich Sorgen, viele Mandanten machen sich um ihre Kinder Sorgen, ob die möglicherweise einmal zur Wehrpflicht eingezogen werden und dann nach Russland an die Front müssen oder nach Taiwan oder irgendwo anders hin. Wir konnten jetzt für unseren Event auch einen ehemaligen Bundeswehrgeneral als Sprecher gewinnen. Er kennt sich natürlich hervorragend mit der geopolitischen Situation und den Risiken aus. Er hat Zugang zu Informationen, die wir alle nicht haben. Und er wird hier unsere Mandanten, die an dem Event teilnehmen, helfen können und Fragen beantworten können, welche Risiken sich konkret seiner Meinung nach aus der geopolitischen Situation kurzfristig und langfristig für ihre Familien und ihr Vermögen ergeben. Ich würde mich freuen, auch dich dort treffen zu können. Weitere Informationen zu dem Event packe ich in den ersten Kommentar dieses Videos, der dann auch gepinnt sein wird. Zurück zu unseren ukrainischen Wehrpflichtigen in Deutschland. Wie gesagt, es gibt 256.000 ukrainische Männer im wehrpflichtigen Alter. Und jetzt die erste Frage, die man hat, ist natürlich: Sind das alles Deserteure? Sind das alles Fahnenflüchtige? Das kommt natürlich darauf an, und im Wesentlichen kommt es darauf an, wann sie die Ukraine verlassen haben und unter welchen Umständen sie die Ukraine verlassen haben. Wenn du die Ukraine schon vor dem Krieg verlassen hast, dann warst du ja zu diesem Zeitpunkt möglicherweise gar nicht wehrpflichtig. Also bist du insofern natürlich auch kein Deserteur. Zusätzlich müssen wir wissen, dass die Ukraine die Kriterien für die Wehrpflicht in den letzten Monaten und Jahren mehrfach geändert hat. Möglicherweise warst du also zunächst nicht wehrpflichtig, jetzt bist du also schon wehrpflichtig. Aber natürlich muss man sagen, dass sehr viele, die nach Deutschland gekommen sind, tatsächlich hier illegal über die Grenze aus der Ukraine in Länder wie zum Beispiel Moldawien etc. geflüchtet sind, um sich hier vom Wehrdienst zu drücken. Und Deutschland ist natürlich ein beliebtes Ziel, denn wir wissen alle, es gibt nirgendwo so viel Geld für Flüchtlinge wie in Deutschland. Ukrainer, die in die Europäische Union kommen, die nach Deutschland kommen, müssen keinen Asylantrag stellen. Sie genießen unter einer speziellen Verordnung der Europäischen Union einen gewissen Sonderstatus und sind hier schutzbedürftig, brauchen also keinen Asylantrag zu stellen. Ein Asylantrag würde ehrlich gesagt auch unseren ukrainischen Deserteuren gar nichts bringen, denn Fahnenflucht ist kein Grund für Asyl. Die Gründe, um einen Asylantrag zu stellen, sind ja ganz klar in der Genfer Flüchtlingskonvention definiert. Hierzu gehört zum Beispiel Verfolgung aus religiösen Gründen, aus politischer Überzeugung, aufgrund einer sexuellen Orientierung oder ähnlicher Merkmale. Fahnenflucht gehört definitiv nicht dazu. Das heißt also, diese ukrainischen Männer könnten jetzt auch gar kein Asyl in Deutschland beantragen,
denn Fahnenflucht ist dafür kein geeigneter Grund. Aber es gibt natürlich ein anderes Problem in Deutschland und dieses Problem ist der Artikel 4 des Grundgesetzes für die Bundesrepublik Deutschland. Diesen zeigen wir jetzt mal an. Grundgesetz für die Bundesrepublik Deutschland, Artikel 4. Da ist zunächst mal von der Glaubens- und Gewissensfreiheit die Rede und auch von der ungestörten Religionsausübung. Und dann Artikel 3. Niemand darf gegen sein Gewissen zum Kriegsdienst mit der Waffe gezwungen werden. Das Nähere regelt ein Bundesgesetz. So, hier ist jetzt ganz entscheidend, dass hier nichts steht von Deutschen. Hier steht also nicht, kein Deutscher darf gegen sein Gewissen zum Kriegsdienst mit der Waffe gezwungen werden. Hier steht niemand. Das heißt also, das gilt für jeden, der sich in Deutschland aufhält, ganz gleich, welchen Status er hat, ganz gleich, welche Nationalität er hat. Das Grundgesetz ist für ganz Deutschland gültig. Das heißt, niemand, der sich in Deutschland aufhält, kann zum Kriegsdienst gezwungen werden. Und hier ist jetzt genau die Krux und die Bundesregierung ziert sich mal wieder. Denn nach gängiger Rechtsauffassung kann ich damit nicht die Ukrainer, die hier als Fahnenflüchtige in Deutschland sind, zurück in die Ukraine schicken, wo sie möglicherweise gezwungen werden, Kriegsdienst zu leisten. Kriegsdienst mit der Waffe, wohlgemerkt. Kriegsdienst in zivilen Funktionen ist ja okay, auch gemäß Grundgesetz. Aber jemanden zum Kriegsdienst mit der Waffe zu zwingen, das ist mit dem deutschen Grundgesetz nicht vereinbar. Und das ist jetzt momentan das Problem der Bundesregierung. Damit sind wir auch schon bei unserer zweiten Frage angelangt. Wie kriegen wir nun diese Leute vor dem Hintergrund der Details, die wir jetzt besprochen haben, zurück in die Ukraine? Nun, ich würde mir wünschen, die Bundesregierung wäre hier ein wenig kreativ. Man müsste ja einfach nur mit der Ukraine vereinbaren, dass jene Männer, die aus Deutschland zurückgeschickt werden, in der Ukraine nicht zum Kriegsdienst an der Waffe gezwungen werden können. Sie können ja als zivile Helfer beim Krieg ruhig mithelfen, aber jene, die sich partout weigern aus Gewissensgründen, können dazu nicht gezwungen werden. Wenn der deutschen Bundesregierung zugesichert wird, dass die ukrainischen Männer, die aus Deutschland zurück in die Ukraine kommen, nicht zum Kriegsdienst mit der Waffe gezwungen werden, dann steht ja ihrer Rückführung nichts im Wege. Ich persönlich halte das für ein wichtiges Signal, diese Männer zurückzuführen. Ich hatte ja vorhin schon gesagt, wie kann man das hier jemandem erklären, dass Deutschland für Milliarden Kriegsgerät in die Ukraine schickt, in die Verteidigung der Ukraine jede Menge Material und Geld investiert und dass jene dann, die hier verteidigt werden sollen und dass dann viele, die mit diesen Waffen kämpfen sollen, sich einfach ins Ausland absetzen und dann auch noch in Deutschland Bürgergeld bekommen. Ich meine, ich wohne ja schon seit langem nicht mehr in Deutschland, aber selbst mich regt das doch als Deutschen wahnsinnig auf. Das ist absolut inakzeptabel und hierfür gibt es keinen guten Grund. Es ist noch viel inakzeptabler, wenn wir darüber nachdenken, hier die Wehrpflicht wieder einzuführen, möglicherweise auch für Frauen. Möglicherweise also davon ausgehen, dass unsere jungen Leute, Männer wie Frauen, irgendwann mal an der Front kämpfen müssen, vielleicht im Osten Europas, vielleicht in irgendeinem anderen gottverlassenen Loch durch den Schlamm robben müssen, um hier zum Beispiel die Ukrainer zu verteidigen, während die ukrainischen Wehrpflichtigen sich einfach nach Deutschland absetzen und sich auf Kosten des deutschen Steuerzahlers hier den Kühlschrank füllen. Die Gesetze in der Ukraine sind nun mal so, wie die Gesetze sind. Das heißt, wenn die Ukraine Gesetze erlässt, dass jeder ukrainische männliche Staatsbürger eines bestimmten Alters zur Wehrpflicht einberufen kann und du bist Ukrainer, dann musst du dich an diese Gesetze halten. So ist es nun mal, ob dir das nun passt oder nicht. Und da kann man sich nicht auf Kosten anderer seiner Verpflichtung entziehen. Und dazu kommen wir nun zur dritten Frage. Wenn du zum Beispiel ein junger deutscher Mann bist, was hat das Ganze dann mit dir zu tun? Es gibt ja auch in Deutschland gerade wieder Bestrebungen, Bemühungen, die Wehrpflicht wieder einzuführen. Hier scheint die Regierung eine Salamitaktik zu haben. Das heißt, jetzt geht das Ganze erstmal mit einem Pflichtformular los und dann soll es vermutlich dann weitere Stufen geben, denn bis in 5 Jahren soll Deutschland ja verteidigungsbereit sein.
nehmen wir mal an, du würdest jetzt ins Ausland gehen, um hier der Wehrpflicht zu entgehen, kann dir dann das Gleiche passieren wie den Ukrainern, die jetzt in Deutschland sind. Mal angenommen, Deutschland befindet sich in 5 Jahren wirklich in einem Krieg mit einem anderen Land und du bist im Ausland, kann es dir dann genauso gehen wie den Ukrainern jetzt in Deutschland, die man jetzt zurückschicken will. So, dazu schauen wir uns zunächst noch einmal an, was eigentlich im Gesetz steht, wer überhaupt in Deutschland wehrpflichtig ist. Diese Info finden wir im Wehrpflichtsgesetz, Paragraph 1 Allgemeine Wehrpflicht. Also hier steht, wehrpflichtig sind alle Männer vom vollendeten 18. Lebensjahr an, die Deutsche im Sinne des Grundgesetzes sind und ihren ständigen Aufenthalt in der Bundesrepublik Deutschland haben oder ihren ständigen Aufenthalt außerhalb der Bundesrepublik Deutschland haben und entweder ihren früheren ständigen Aufenthalt in der Bundesrepublik Deutschland hatten oder einen Pass oder eine Staatsangehörigkeitsurkunde der Bundesrepublik Deutschland besitzen oder sich auf andere Weise ihrem Schutz unterstellt haben. Also hier steht zunächst mal, dass jeder, der in Deutschland seinen ständigen Aufenthalt hat oder früher seinen ständigen Aufenthalt in Deutschland hatte, grundsätzlich einmal wehrpflichtig ist. Jetzt kommt hier Paragraph 2. Die Wehrpflicht ruht, solange Wehrpflichtige ihren ständigen Aufenthalt und ihre Lebensgrundlage außerhalb der Bundesrepublik Deutschland haben, wenn Tatsachen die Annahme rechtfertigen, dass sie beabsichtigen, ihren ständigen Aufenthalt im Ausland beizubehalten. So, das sind natürlich sehr wichtige Punkte. Also grundsätzlich kann man sagen, du bist in Deutschland wehrpflichtig, wenn du männlich und über 18 Jahre alt bist. Dann ruht aber die Wehrpflicht, wenn du im Ausland bist. So, jetzt kommt's aber dicke hier. Paragraph 3, die Wehrpflicht ruht nicht, wenn Wehrpflichtige ihren ständigen Aufenthalt während des Wehrdienstes aus der Bundesrepublik Deutschland hinaus verlegen oder ohne die nach Paragraph 3 Absatz 2 erforderliche Genehmigung aus der Bundesrepublik Deutschland hinaus verlegen oder aus der Bundesrepublik Deutschland hinaus verlegen, ohne sie zu verlassen. So, da bewegen wir uns doch mal zum Paragraphen 3, der hier auch erwähnt wird. Hier steht unter Absatz 2, männliche Personen haben nach Vollendung des 17. Lebensjahres eine Genehmigung des zuständigen Karrierecenters der Bundeswehr einzuholen, wenn sie die Bundesrepublik Deutschland länger als 3 Monate verlassen wollen, ohne dass die Voraussetzungen des Paragraphen 1 Absatz 2 bereits vorliegen. Das Gleiche gilt, wenn Sie über einen genehmigten Zeitraum hinaus außerhalb der Bundesrepublik Deutschland verbleiben wollen oder einen nicht genehmigungspflichtigen Aufenthalt außerhalb der Bundesrepublik Deutschland über 3 Monate ausdehnen wollen. Hier kannst du also sehen, dass deutsche Männer nach Vollendung des 17. Lebensjahres eine Genehmigung des zuständigen Karrierecenters der Bundeswehr einholen müssen, wenn sie ins Ausland umziehen wollen. So, die Wehrpflicht ist ausgesetzt in Deutschland, sie ist nicht abgeschafft. Indem der Deutsche Bundestag das Wehrpflichtsgesetz abgeändert hat, wurde die Wehrpflicht im Jahr 2011 auf den Spannungs- oder Verteidigungsfall beschränkt. Die Wehrpflicht wurde aber nicht aus dem Grundgesetz gestrichen. So, jetzt siehst du ja, was gerade in der Welt passiert. Es ist ja letztlich durchaus absehbar, dass die Regierung findet, dass wir uns in einem Spannungsfall befinden. Verteidigungsfall hoffentlich noch nicht, aber möglicherweise in einem Spannungsfall. Oder es könnte auch einfach das Wehrpflichtsgesetz wieder geändert werden. Und dann wärst du auch wieder wehrpflichtig, beziehungsweise du müsstest um Erlaubnis fragen, um überhaupt dann Deutschland verlassen zu können. Und wenn du diese Erlaubnis nicht hast, dann würdest du dich praktisch illegalerweise im Ausland befinden. Und dann könntest du womöglich von dem Land, wo du dich befindest, zurück nach Deutschland geschickt werden, so wie wir jetzt ja richtigerweise fordern, dass die Ukrainer zurück in die Ukraine geschickt werden. Das heißt, dir kann ganz genau das Gleiche passieren, wenn du jetzt zum Beispiel sagst, ich gehe jetzt lieber mal ins Ausland, um mich hier vor möglichen Spannungen zu schützen. Denn Hand aufs Herz, wer will schon gerne in den Krieg ziehen und hier insbesondere eine fremde Nation verteidigen? Wohl niemand. Das heißt, den einzigen wirklichen Schutz, den man als männlicher Deutscher tatsächlich hat vor der Wehrpflicht, ist, dass man vor dem 17. Lebensjahr Deutschland verlässt, also bevor man um Erlaubnis fragen muss, oder dass man eine andere Staatsbürgerschaft annimmt.
Wenn du vor dem 17. Lebensjahr Deutschland verlässt, dann, wie gesagt, hast du bereits deinen Ort des gewöhnlichen Aufenthaltes im Ausland und somit trifft die Wehrpflicht dann nicht mehr auf dich zu. Und wenn du die deutsche Staatsbürgerschaft abgibst und eine andere Staatsbürgerschaft annimmst, dann bist du natürlich auch nicht mehr wehrpflichtig. In allen anderen Situationen letztlich, auch wenn das jetzt hier etwas überspitzt klingt und hoffentlich nie so weit kommen wird, aber letztlich kannst du in allen anderen Situationen zum Kriegsdienst berufen werden. Und im Spannungs- und Verteidigungsfall endet die Wehrpflicht erst mit 60 Jahren. Normalerweise mit 45 Jahren, aber im Spannungs- und Verteidigungsfall mit 60 Jahren. Das heißt, man hängt da als Deutscher wirklich lange drin. Also, wie gesagt, ich könnte mir nicht vorstellen, dass Sie hier Deutsche, die im Ausland leben, an den Ohren zurück nach Deutschland ziehen. Aber nehmen wir mal an, dass es zu einem solchen Spannungsfall kommt. Du lebst im Ausland. Glaubst du dann wirklich noch, dass du nach Deutschland so ohne weiteres einreisen kannst oder möglicherweise wieder ausreisen kannst? Das Gleiche, was in Ukraine momentan passiert, den ukrainischen Männern, das würde wahrscheinlich auch den Deutschen blühen, die im Ausland leben. Das heißt, der einzige Weg, wie du dich und deine Kinder vor dieser Wehrpflicht schützen kannst, ist tatsächlich, indem du eine zweite Staatsbürgerschaft annimmst und dann im Falle eines Falles, ich sage das ist nur als Plan-B-Lösung, im Falle eines Falles die deutsche Staatsbürgerschaft abgeben kannst und dann bist du kein Deutscher mehr und dann gibt es auch keine Wehrpflicht mehr. Oder aber bei Teenagern, wenn dein Sohn Deutschland verlässt, bevor er 17 Jahre alt ist, auch dann wird er letztlich nicht mehr von der Wehrpflicht betroffen sein. Die CDU geilt sich ja gerade an diesem Wehrpflichtsthema auf und sagt, auch Frauen sollen einberufen werden. Man ist ja hier sauer auf Pistorius, weil letztlich diese Salamitaktik, also zuerst mal nur der Fragebogen, für die CDU viel zu wenig ist. Man wäre hier bereit gewesen für den großen Wurf, Grundgesetzänderung und alles. Ja, da siehst du mal, wie schnell sie dabei sind, wenn es um diese Themen geht. Grundgesetzänderung und alles, inklusive Einberufung von Frauen. Aber leider, die Regierung hat sich mal wieder hier als zu zögerlich gezeigt und somit ist es nur der Fragebogen geworden. Also, du magst über den Ukraine-Konflikt und über die Ukrainer denken, wie du willst. Ich denke unbedingt, sie sollten zurückgeschickt werden. Ihr Land braucht sie. Sie müssen das Land verteidigen. Ganz klar, so ist die rechtliche Situation. Und das müssen sie auch tun. Und Deutschland sollte hier nicht solchen Fahnenflüchtigen Unterschlupf bieten. Aber viel wichtiger ist mir, dass du verstehst, dass du als Deutscher hier in der gleichen Bredouille stecken kannst, wenn du im Ausland lebst und es zum Spannungs- und Verteidigungsfall kommt. Das heißt, schütze dich davor, überlege dir, wie du dich schützen kannst, setz dich mit dem Thema zweite Staatsbürgerschaften auseinander. Jeder wird hier eine individuelle Risikobewertung machen, aber mach dir bewusst, was da auf uns zukommt. Mach dir bewusst, was auf deine Kinder zukommt. Und überlege dir schon jetzt, wie du dem, wenn es notwendig sein sollte, Einhalt gebieten kannst. Wenn auch du dich mit dem Thema Umzug ins Ausland, geopolitischen Risiken, zweite Staatsbürgerschaft, Steueroptimierung auseinandersetzt, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir helfen seit fast 20 Jahren Mandanten dabei, ins Ausland umzuziehen, sich und ihr Vermögen vor dem Zugriff des Staates zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.